Was könnte jetzt des Rätsels Lösung sein? Hat es wirklich was mit der Farbe, also muss es irgendwas mit der Farbe zu tun haben? Ja, aber jetzt wahrscheinlich wirklich mit zu viel Pünktchen drin. Höchstens müssen wirklich überall Pünktchen sein, das weiß ich nicht. Man kann es auch nicht resetten oder nein. Geh raus. Ich will hier raus, ich will hier raus. Nein. Ich will ja auch hier raus. Aber ich verstehe das Rätsel nicht ganz. Ja, zu Erinnerung, das war ja wieder das eigenes neues Kapitel, wo wir am Anfang sind. Also, wenn wir Ich weiß, aber was genau ist das Rätsellösung? Doch haben wir wieder reinspringen, falls wir es irgendeinen anderen Tag wieder. Ja, das werden wir sicher noch einmal machen. Weiß ja auch nicht, wie lange das Spiel noch dauert. Ich meine, wir haben sind glaub noch lange nichts gerettet. Also wenn ich das hier verstehen würde, eigentlich, was genau siehst du bei dir? Was ich sehe, ist, ich habe ein Pult, wo ich von eben 1 bis 5 oder von A bis E so Steine einsetzen kann. Und jetzt habe ich die Linie gesehen verschwinden. Ja, das habe ich ja auch. Und dann habe ich Nee, halt mich so aber- eine Bodenplatte, wo mir so, wie gesagt, das Pokémon-Prinzip ein bisschen aufzeigt. So Feuer killt Pflanze, Pflanze killt Das heißt also zum Beispiel, das hier, Elektro killt. Jetzt zum Beispiel jetzt hier ist, das ist grün, Oder wenn nein, es das andere ist rot. Oder wenn es so willst, grün killt gelb, gelb killt blau, Gelb blau. habe ich gar nichts. Oder kann ich es gar nicht sehen, weil ich sehe überhaupt nicht mal etwas Gelbes. Ja, vielleicht ist es auch nur ein. Ja, ich Vielleicht habe ist ich hab das ist eins. B1 habe ich das einzige, was geil ist, und der ist fix. Mit dem kann ich nicht. Ja. Und was B1. Schlägt denn B, also B1? Was ist das für eine Blau. Zahl? Nein, Was? was für eine Zahl? B1, was B1 ist? 3. Die 3. Das soll gelb sein? Also ich kann ja nicht gerade sagen, dass es gelb ist. Hä? Ja, dann müsste ich es schon, aber es ist fast. Also beim 2, was ist 2? 2, 2, 2, 2, 2, 2 ist A3. Also A3. Mach A3 blau. A3 blau. Warte, so jetzt. Gut. Und jetzt sind wir hier ein bisschen mal die anderen Steine hier weg. Die roten und die grünen. Alle nochmal weg. Ja, einfach alles Mögliche. Ich glaube jetzt. Außer natürlich der Blau auf A3. Der kannst der du, glaub, bleibt. also B, die kannst du wahrscheinlich jetzt verbinden, B1 und A3, weil Blitz schlägt. Ja, siehst Ah, ja. Blau. Guck mal, blaue Linie. Aha. Das heißt, also das hier ist richtig. Dann nehme ich zuerst mal alles nochmal raus und dann können wir jetzt Meine einen Güte, nach also dem anderen. dementsprechend kann ich gar nicht die Farben sehen, richtig? Ich nehme jetzt alles, was in. Kommen wir nochmal von vorne. Der Läume und dann den Rest dann machen wir noch von vorne. Gut, jetzt habe ich alle Steine rausgenommen. Außer jetzt Okay, also ja, langsam nehmen wir das Ganze konkrete Formen an. Gut. Ja, hoffentlich. Oder du hast doch bei dir eine Farbe, oder? Ja. Das heißt also, wenn ich jetzt sagen wir mal, jetzt, bei mir sage ich 6. Was ist das? 6 ist B4. B4, welche Farbe? B4 grün. Das setzt dort mal grün ein. Grün ist drin, das ist fix. Ja, okay, gut. Dann bin ich also, da hätte ich gar nicht müssen nach meinem Buch, nach meiner Farbe schauen sollen, sondern nach deiner Farbe. Es ist, oh. Okay. Hättest du mal sagen können, Mensch! Die denken sich jetzt alle zu Hause, Mensch, schlagen sich den Kopf ein, denken, mein Gott, was sind das für zwei Dösbattel hier? Ist immer so, oder? Ja, und die 7? Die 7 will er wissen. Die 7 will er wissen, ist E2. E2. Aha. Das heißt also, was schlägt nochmal platt? Wasser? 4. Feuer. Also, denn, Also, was meinst du jetzt nochmal genau? Also wenn das Feuer ist, dann muss das jetzt der rote Also, Stein nein, einsetzen. warte, Feuer schlägt platt. Blatt schlägt Blitz, also geil. Ja, warte mal kurz. Also 7 ist ja B4, oder? 7 ist E2. 7 ist E2, das muss Wasser sein. Weil bei mir ist die Zahl 6, wo die 7 schlägt. Oh, sorry. Warte mal. Dann machen wir bei E4 mal ein Wasser. Nochmal. Setz beim E4 mal einen blauen ein. E4 blau, ja. Doch nicht richtig? Nein. Hä? Das hast du müsste ja gesagt? ab den 4 sein, weil 4. Okay, dann mach ich dann rot. Verbind nochmal. Nein. Auch nicht richtig. Hä? Oder umgekehrt. Wenn es umgekehrt wäre, dann müsste es unter Gale sein, weil dann tut ja. Warte mal, dann mache ich unter Gal. Jetzt dann nochmal. Hä? Nein. Weil Pflanze Blitz. Nein. Also irgendwas stimmt da jetzt gar nicht. Also, was ist bei 6? Gehen wir nochmal zurück. Auf der Tafel 6. 6 gesagt? B4. Das ist B4. B4 auf 7. Was ist die 7? Auf 7. B4 auf 7. 7 ist E3. E2, Entschuldigung. Ah, das ist der Fehler. Wir haben auf E4 gesetzt, nicht auf E2. Mach mal den weg. Ja, da, ne? Ja, aber kein Blitz. Okay, es muss Feuer sein. Ups. Das war mein Fehler. Ah. Auch nicht richtig. Soll ich auf durch? Hä? Soll ich durchprobieren? Ist ja eigentlich auch. Ist gelb. Dann setzen wir gelb ein. Ja, das wird wenigstens noch. Ja. Okay, das ist nicht. Also dementsprechend geht's. Jetzt verstehe ich gar nichts. Du hast gesagt, Blatt schlägt dir Wasser, oder? Ja, nein, Blatt schlägt. Ach so, ja, okay. Blitz schlägt Wasser. Ah, okay, das haben wir Also wieder. mit Wasser löscht man Feuer, mit Feuer verbrennt man Laub und mit Laub kann man den Blitz aufhalten. Okay, es macht Sinn. So. Okay, jetzt haben wir wenigstens schon mal zwei richtig. Ja. Okay, jetzt müssen wir auf die 10. Was ist nochmal bei dir die 10? Die 10 war B3. Nicht so epische Stimme hast du, eh? Und was ist B3 für eine Farbe? B3 hat noch keine Farbe. Keine Farbe. Also bei mir ist definitiv grün. Jawohl. Das heißt also die A8. Was ist die 8? Die 8. Gute Nacht. E1. Blatt schlägt Blatt? Nein. Oh nee, kann gar nicht sein. Aber ich kann nur B. Ha. Also übrigens ganz leicht ein Echo drin. Okay, dann lassen wir den mal auf die Seite. Was haben wir noch nicht gemacht? Hast du noch also was ist die 3? Die 3 will er wissen. Ist B1. Das haben wir schon gemacht. Okay, das ist schon erledigt. 5. 5. Ja. C3. Der haben wir, glaube ich, gar noch nicht gehabt. C3. Ja. Das kann man leider, was ist bei dir die Farbe? C3PO. Ja. C3. C3 ist noch keine Farbe. Bei mir auch nicht. Okay, dann müssen wir das auf die Seite legen. Das haben wir, die Zahl 9, also die Zahl 4 ist ja, haben wir, glaube ich, auch schon gemacht, oder? War E5. E5, das haben wir ja noch nicht. War grün. Ja, ist ja festgesetzt. Ja. Das geht auf die 9. Geht auf die 9. Die 9 ist A4. A4, was wird. Das heißt also, das müsste A, der Blitz sein, oder? Warte mal. Entschuldigung. A4 muss der Blitz sein, okay. Jawohl. Ist richtig. Okay, jetzt haben wir noch zwei. Jetzt haben wir einen Fehler drin und einen, wo wir noch nicht wissen. Was war nochmal B3? Grün. B3 ist. Ja, und Zahl ist die 10. B3, ja. Und das geht auf die 8. Das geht auf die 8. E1. Aber wie? E1 ist grün. Das kann gar nicht stimmen. Da gibt es nur eine Verbindung. Und das ist die hier, aber die ist nicht richtig. Ich könnte nur B3 noch ändern, farblich ändern, aber du hast gesagt, ja, das ist definitiv da müsstest du rein theoretisch Feuer nehmen, aber da haben wir danach keine Verbindung. Das kann doch nicht E1 sein. Also, mach mal schnell die Verbindung, ich kann schauen, ob ich durchprobieren kann. Du, das bringt nichts. Weil das Problem ist. Ah, es geht dann. Und jetzt nochmal? Da kannst du gar nicht, oder? Doch. Doch, das wird schon stimmen. So wird's stimmen. Wieso ist denn das rot? Weil das Buch falsch gesehen ist oder was weiß ich. Keine Ahnung, auf jeden Fall das letzte ist ja Wasser. Oder, warte mal kurz. Blatt. Grün, oder? Stell's mal auf C3. C3. C3 machen wir ein Blatt. Ja. Müsste ich eigentlich. Aha, nein. Ist nicht richtig. Dann müsste es Wasser sein wahrscheinlich, oder? Jawollo! Endlich! Ein bisschen mit durchprobieren und mit Geschick. Meine Güte, jetzt haben wir tatsächlich mal hier eine Treppe hier. Oh, da haben wir so ein Planetarium. Nice. Hey, wer hat mich hier eingeschlossen? Warst du das, Vaski? Wo bist du denn? Ich gehe jetzt mal runter. Ich kann Und ich sehe hier gerade ein Bild von einem Bischof. Meine Fresse. Also er hat so erstens stechende Augen, zweitens sieht er ein bisschen aus, als hätte sich gar nicht mehr rasiert. Also ich kann jetzt nur dort zu dem Planetarium oder dort Planetarium? Unter in einer Kanalisation. Dort unten ist es zu dunkel. Ich bin da in einer Kanalisation. Ah, ich könnte hier noch ein paar Psalmen vorlesen. Mach mal. Glaubst du, ich bin so religiös? Ah, die Kerze kann ich nehmen. Was war das? Ah, oh. Ups. Was habe ich denn jetzt da? Ah, finally, another soul here to save me. I've been trapped in this hellish castle for ages. Now listen, there is a way for us to escape, but I need your help. You see that apparatus over there? Get it to work and retrieve the stone within. I'll explain later. Once you're done, meet me upstairs in the greenhouse. Good luck, friend. Hilfe. Hast du jetzt auch Zwischensequenz gehabt? Die ja! Haben getriggert. Ich bin unsterblich! Hurra! Was haben wir jetzt Hast da? Die Arschkarte gezogen! Ah. Was ist passiert? So ein Stromgenerator ist angegangen und hat. Aha, das hat dich gegrillt. Fast, aber ich stehe im Wasser, ich habe irgendwie ein bisschen Angst. Hä? Ah, und jetzt muss man mal bedenken, also jetzt, wenn ich mir bedenke, das ist wahrscheinlich, wir sind hier aufgewachsen wahrscheinlich. Also ich rutsche mal runter. Okay. Runterrutschen kann ich jetzt noch nicht. Nein, ich kann nicht mal runterrutschen, ich muss alles runterlaufen. Oh, das wird auch, okay, sehr schön. Hebel mit verschiedenen Farben und Zylinder. Ja, ich sehe es gerade. Nee, bist du jetzt auch in einem anderen Raum wieder? Ja, ich habe jetzt hier auch Wasser. Komm zu mir. Oh, hast du Schiss? Nein, ich bin nur nicht gerade nicht gerne allein. Okay, Ich was weiß nicht. passiert denn? Was Ah, also, kann ich was hast die du gemacht? anfassen? Hilfe! Was hast du gemacht? Was war das? Was gemacht? Hast du jetzt Habe ich was irgendwo gedreht? Nein, ich weiß nicht. Irgendein Mechanismus habe ich gehört, aber ich kann nicht sagen, von was. Also ich drücke die Ist jetzt ganze der Zeit, aber Blitz? es passiert nichts. Die Blitzkugel runtergekommen. Also wenn die auf den Boden kommt, ist Game Over. Also ich habe da nur ein paar Sicherungen rausgenommen. Ich habe jetzt die ganze Sicherung. Oh. Upsala. Okay, wir Hey, willst dürfen du mich nicht umbringen? Zu viele Fehler machen drin, okay. Na Aber toll. was genau muss man jetzt hier drücken? Aha, ich habe Muss man da auf verschiedene. die Seite drücken? Ich habe verschiedene. Was siehst du bitte? Also ich weiß nicht, ich habe jetzt einfach, ich kann hier gar nichts drücken. Ich Ich habe nur habe ein hier paar mindestens zwei, vier, sechs, acht, neun Lampen. Lampen. Mit Keine geht an. Und ganz oben, die oberste ist einerseits links rot, rechts nichts. Links rot. Also Rechts ganz oben. Die oberste. Ja. Ich habe so ein. Aber. Und dann geht es nach links. Also Warte, bei warte, mir, warte. bei dir müsste es rechts sein, da hast du zwei blaue. Ich setze mal das. Kann ich das da wieder einsetzen? Ja. Links hast du gesagt. Alles. Muss man das. Oder warte mal kurz, kann ich das Kabel ziehen? Zwei blaue, hast du irgendwas? Hör auf! Noch ein Fall oder so, dann sind wir gegrillt. Also ich zumindest. Also ich weiß gar nicht, was ich machen muss. Also ich habe Sicherungen, die ich an verschiedenen. Ah, vielleicht habe ich es jetzt falsch sogar eingestellt. Ja, mal kurz, ich muss es mal noch nachlesen. Kann ich das jetzt einfach nicht? Eine Art Schwertgriff ist in meinen Händen erschienen. Ja, ich weiß, aber ich habe jetzt halt so die ganze Zeit die Kerze und kann sonst nichts machen. Bist du gedruckt? Nein! Ja, wir müssen es, glaube ich, eh resetten. Ich glaube, ich muss fast. Schauen wir jetzt Ich weiß wahrscheinlich gar nichts, bei mir hat sich gar nichts geändert. noch eine Chance wahrscheinlich und dann wird ich geputzt. Aber eben, ich kann gar nichts drücken. Ja, wie gesagt, ich habe Sicherungen. Ich habe eins, zwei, also im Kreis herum habe ich eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs Säulen, wo ich Sicherungen kann einbauen und gewisse Farben. Und in der Mitte hast du drei. Ja, in der Mitte habe ich. Nein, in der Mitte ist so ein Hebel, wo ich. Also ich habe jetzt rechts von mir eine Sicherung drin, die ist fix, glaube ich. Wo orange und grün ist. Und du hast ja auch gesagt, du hast eine rote Lampe und auf der anderen Seite nichts. Wo ist die Weil ich nochmal? kann eben auf meiner Seite gar nichts machen. Und eben, ich habe jetzt drei, also konkret habe ich Farbe Rot, Blau, Gelb, Grün. Wo hast du jetzt wieder gezogen? Hä? Hast du jetzt wieder irgendwo gezogen? Nee, ich habe gar nichts gezogen. Ich kann gar nichts machen. Das hat jetzt aber nicht noch einen Timer, oder? Weil ich werde jetzt demnächst gegrillt. Ha, der hat aber nicht gewusst, dass ich auf den Pult kann steigen kann. Also ich habe überhaupt keine Ahnung, was du machen musst. Sicherungen einbauen an gewissen Stellen, aber ich Ja, habe weil ich zum Beispiel- keinen Anhaltspunkt. Wie zum Beispiel blau an blau angebunden, rot, blau. Das, Weißt du, mit dem kann ich. ich verstehe es nicht ganz. So in der Art könnte ich vielleicht noch etwas. Also ich habe Aber- zum Beispiel jetzt hier oben, ich habe jetzt eine, hier zwei blauen. Und die ist kombiniert unten links mit einem blau-gelben. Dann haben wir noch einen rot-blau. Und der ganz rechts ist rot. Und hat nichts anderes. Blau-gelb. Also Ah, ich also bin weg. Das hat doch Ups. einen Timer. Oh je. Deine Deine Reise ist vorbei, das war ein ordentlicher Schock. Okay, ich glaube, wir machen jetzt hier mal Schluss. Was meinst du? Ja, ich glaube, es könnte vielleicht das letzte Rätsel sein, aber an dem können wir uns schon noch hängen. Ja, aber es hört ja sicher nicht auf, oder? Ja, ich nehme mal an, man kann das Kapitel ja wieder anwählen, aber ich weiß Ja, nicht, wir ab nehmen das welchem Kapitel Punkt. Neu und dann, ja. Ja, aber es ist, Aber ich glaub, verstehe jetzt nicht ganz genau, was wir jetzt machen müssen. Ja, Oder hätte ich auch was drücken müssen oder so irgendetwas? Wie? Aber hätte ich auch irgendwas drücken müssen oder sonst Ja, ich glaube irgendwas? eher, also ich habe irgendwelche, wie gesagt, irgendwelche Sicherungen, wo ich, du hast jetzt immer zwei verschiedene Farben gewählt und die Sicherungen haben bei mir so entweder zwei rot oder gelb, blau oder so, nee, plus minus, sag ich jetzt mal. Muss das also dementsprechend die gleiche Sicherung drin sein? Ja, wahrscheinlich. Dann muss es in der gleichen Reihenfolge oder was weiß ich. Okay, sonst könnten wir das mal ausprobieren. Aber wahrscheinlich jetzt nicht mehr heute. Es ist ja Ja, kurz vor 6. Wir haben schon knapp schon über 3 Stunden gespielt. Ah. Und ich bin jetzt langsam müde, kann ich sagen. Ja, das ist ein guter Endcast, glaub ich, mal vorerst. Wie gesagt, kann es sein, dass wir noch eine Folge nachher, also noch eine Also wir werden Aufnahme sicher haben. wir werden sicher noch weiterspielen. Das sowieso, fertig machen wir sowieso, aber das vielleicht noch ein, vielleicht sind wir kurz vor Ende, wie es aussieht zumindest, sieht es noch kurz vor Ende aus. Ja, also es sieht aus, aber es ist ja nicht Aber garantiert. kann natürlich noch mehrere Folgen geben. Also, Es könnte ja schließlich auch einen Bossfight geben, weil ja, es gibt ja irgendeinen Typ, der gelacht hat. Ja. Ich hoffe, ich kann den nachher brutzeln. Hoffen wir mal. Ja, Und sonst können wir auch noch unsere Fäkalien dran schmeißen, wie zum Beispiel The Great Mighty Pooh. Ist ein Affe oder was? Ja? Dann kennst du The Great Mighty Pooh aus Conker's Bad Fur Day? Nein, Du hast doch nie Conker's Bad Fur Day gespielt? Glaub nicht. Sagt mir nicht. Shame on you! Shame on you! Alter 4. Also, gehen wir wieder zurück ins Menü. Nein. Dein Partner hat dich dem Tod überlassen. Ja, ich bin jetzt ins Menü, ja. Also eben. Ich glaube, wir machen jetzt wirklich mal Schluss. Hä? Was Jawohl. meinst du? In dem Fall würde ich Aber wieso ist eigentlich alles auf Russisch gestellt? Ich hab's auch auf Deutsch. Russisch? Was ist das jetzt für ein Rätsel? Oh, viel Spaß mit dem Rätsel zum Umschalten, wenn das jetzt wieder. Ja. Aber eben. Hören wir am besten auf, hä? Lassen wir es die Zuschauer jetzt mal endlich seine wohlverdiente Feierabend für uns, hä? Jawohl. Wir haben hier so schon 3 Stunden lang malträtiert. Und wir sind eben müde. Ich glaube, wir können auch keine Witze mehr raushauen und alles. Machen wir beim nächsten Mal wieder weiter. Hä? Ja, doch. Jetzt sind wir eh Also schon. das gibt sicher mindestens zwei, drei Folgen, also wenn ich so rausschneide. Aber gut. Also dann ihr da draußen, da draußen im YouTube. Also das hier ist nochmal der Faski. Sagen wir auf Wiedersehen, Faski. Ciao. Und ich bin Mr. Paus. Wir sehen uns Ciao. beim nächsten Video wieder. Oder beim nächsten Let's Play. Oder wie was auch immer. Jawohl.